Hallo Ole, warum trägst du so oft einen Drei-Tage-Bad? Weil ich einfach zu faul bin, um mich zu rasieren. Außerdem sieht das so verwegen aus. Wieso heißen Sie Ole mit Spitznamen? Heiß ich gar nicht. Ich heiße Ole mit vollem Namen. Magst du Hamburger mit Pommes? Ich liebe Hamburger mit Pommes.